sein Familienleben. Das Heiraten und eine Familie zu gründen ist ein natürliches Bedürfnis des Menschen. Unsere erhabene Religion, der Islam, empfiehlt zu heiraten, ein glückliches Zuhause zu errichten, gute Nachkommen und somit gute Generationen aufzuziehen. Unser ehrenwerter Prophet sallallahu alaihi wasallam stellte für uns mit seiner Ehe und seinem Familienleben ein Vorbild des muslimischen Familienlebens dar. Heute wird angenommen, dass einige der Grundprobleme der Gesellschaften durch familienzentrierte Probleme verursacht werden. Aus diesem Grund steht die Familie im Mittelpunkt vieler Sozialisierungs- und Rehabilitierungsbemühungen. Es ist offensichtlich, dass der Friede oder die Unruhe in der Familie nicht nur die Familienmitglieder beeinflussen, sondern auch die Gesellschaft berührt. Eigenschaften, insbesondere Selbstsucht und Egoismus, die die Persönlichkeit eines Menschen zerstören können, können innerhalb des Familienlebens erhebliche Auswirkungen haben. Wenn das Familienleben des ehrenwerten Propheten untersucht wird, wird ersichtlich, wie aufmerksam und maßvoll er in der Familie gehandelt hat. Grundsätzlich sind Verhaltensweisen, die mit den Merkmalen wie Liebe, Respekt, Anmut und Nichtkränken beschrieben werden, die Formeln für den Frieden und das Glück, die heute von vielen Familien sehnsüchtig herbeigewünscht werden. Der ehrenwerte Prophet machte auf die Bedeutung der Familie aufmerksam, ermutigte zur Ehe und erklärte, dass Männer und Frauen gegenseitige Rechte haben. Unser Prophet sallallahu alaihi wasallam teilte seine Zeit zu Hause in 3 Abschnitte auf. Ein Teil für seine Gebete, ein Teil für seine Familie und ein Teil für sich selbst. Er begann mit seinen Verkündungen bei seiner Familie. Er bat auch diejenigen, die zu ihm kamen, um den Islam zu lernen, ihr Wissen ihren Familien wiederzugeben. Die Ehefrauen des ehrenwerten Propheten. Die erste Ehefrau des ehrenwerten Propheten war Khadidja, die er mit 25 Jahren heiratete. Khadidja empfand bis zu ihrem Tod eine aufrichtige Liebe zu unserem Propheten. Erlangte die Ehre, der erste Muslim zu sein, die den Islam annahm und unterstützte ihn stets bei allen Problemen. Der ehrenwerte Prophet sallallahu alaihi wasallam liebte und respektierte sie sehr, vergaß nie ihre guten Taten, erinnerte sich noch nach ihrem Tod in Barmherzigkeit und Dankbarkeit an sie, besuchte ihr Grab und kümmerte sich um ihre zurückgebliebenen Verwandten und Freunde. Der Prophet sallallahu alaihi wasallam war 25 Jahre lang mit Khadidja verheiratet und heiratete erst nach ihrem Tod eine andere. Als seine erste Frau Khadidja starb, war er 50 Jahre alt. Unser Prophet sallallahu alaihi wasallam schloss alle seine anderen Ehen nach diesem Alter. Daher gründen seine späteren Ehen nicht auf sexuellen Begierden, wie einige böswillige Menschen es behaupten, sondern auf einigen besonderen Gründen und Weisheiten. Mehrfachehen waren ein normaler Lebensstil in der sozialen Struktur der damaligen Zeit. Diese Ehen wurden aus religiösen, sozialen, wirtschaftlichen und moralischen Gründen geschlossen. Darüber hinaus waren die begrenzenden Bestimmungen des edlen Korans noch nicht offenbart worden. Diese Bestimmungen wurden erst 2 Jahre vor dem Ableben unseres Propheten sallallahu alaihi wasallam offenbart. Die Ehefrauen des ehrenwerten Propheten werden als Mütter der Gläubigen betrachtet. Alle seine Ehefrauen außer Aischa waren zuvor verheiratet und wegen Scheidung oder Tod verwitwet. Es gibt verschiedene Gründe und Weisheiten hinter den Eheschließungen des Propheten sallallahu alaihi wasallam. Zum Beispiel wurden durch die Ehen mit unserer Mutter Aischa, der Tochter Abu Bakrs, und unserer Mutter Hafsa, die Tochter Umars, die Ausbildung der muslimischen Frauen und die Übermittlung des religiösen Wissens an Frauen einfacher. Darüber hinaus wurde seine Freundschaft mit seinen Freunden Abu Bakr und Umar, die dem Islam große Dienste erwiesen, durch diese Ehen gestärkt. Die Ehen des ehrenwerten Propheten sallallahu alaihi wasallam mit einigen Frauen ist ein Zeichen der Loyalität für ihre Opfer, die sie für den Islam gebracht haben. Habiba und Safda sind Beispiele dafür. Habiba, die Tochter von Abu Sufjan, dem Anführer der mekkanischen Polytheisten, wurde Muslim und wanderte mit ihrem Ehemann nach Abessinien aus, wo sie sich von ihrem Ehemann, der dem Islam abtrünnig wurde, scheiden ließ und mit ihrer Tochter allein gelassen wurde. Auch Safda kehrte nach ihrer Einwanderung nach Abessinien mit ihrem Ehemann nach Mekka zurück. Doch als ihr Ehemann starb,
blieb sie mit ihren 5 Kindern schutzlos zurück. Der ehrenwerte Prophet wollte mit einigen seiner Ehen einige Stämme Freundschaftsbotschaften übermitteln. Unser Prophet, sallallahu alaihi wasallam, der Zainab und Maimuna heiratete, die Angehörige des Amir Sasasa, einem der größten Stämme der Najdid-Region waren, wollte mit diesem Stamm Frieden schließen. Die Ehe des ehrenwerten Propheten mit Juwayriya, der Tochter des Oberhaupts des Stammes, der Bani Mustalik, führte dazu, dass dieser Stamm zum Islam konvertierte. Das Ziel seiner Ehe mit Safiya, der Tochter eines der jüdischen Oberhäupter Huye Attab, war es, die Freundschaft dieser Juden zu gewinnen. Bei all diesen offensichtlichen historischen Gründen und Fakten werden jene mit ihren Vorverurteilungen oder feindlichen Einstellungen, die den ehrenwerten Propheten aufgrund seiner Mehrfachehen kritisieren, in Erklärungsnot geraten. Jegliche Respektlosigkeit gegenüber auch nur einem Moment oder einem Abschnitt im äußerst reinen Leben des ehrenwerten Propheten ist für einen Muslim undenkbar. Unser Prophet, sallallahu alaihi wasallam, war ein gutes Familienoberhaupt. Er verkündete: Der Gesegnetste unter euch ist derjenige, der seiner Familie gegenüber am segensreichsten ist, und der Beste unter euch ist derjenige, der seine Frauen am besten behandelt. Ein anderer Hadith unseres Propheten, sallallahu alaihi wasallam, in Bezug auf dieses Thema lautet wie folgt: Der vollkommenste Gläubige in Bezug auf den Glauben ist derjenige, der die beste Moral hat und sich gegenüber seinen Familienmitgliedern sanft verhält. Anas Malik, der 10 Jahre mit dem ehrenwerten Prophet in Medina lebte, sagte: Ich habe noch nie jemanden gesehen, der seiner Familie gegenüber so sehr Mitgefühl und Barmherzigkeit entgegenbrachte wie der Gesandte Allahs. Unser Prophet, sallallahu alaihi wasallam, der sagte, dass alles, was ein Mann für seine Frau und seine Kinder ausgibt, als Wohltätigkeit gewertet wird, betonte: Wenn du Geld für deinen Haushalt ausgibst, wirst du sicherlich eine Belohnung erhalten, selbst für einen Biss, den du deiner Frau anbietest. Der ehrenwerte Prophet bildete seine Familie im Licht der Offenbarung aus. Er informierte sie ständig über die Entwicklung der islamischen Themen und interessierte sich für ihr religiöses Leben. Er legte auf Meinung seiner Familienmitglieder größten Wert. Er behandelte seine Frauen aufmerksam, freundlich und gnädig. Er begrüßte seine Frauen, fragte nach, wie es ihnen geht, hielt ihre Hand und betrachtete ihre Gesichter mit Liebe. Er kümmerte sich auch um die Verwandten seiner Familienmitglieder. Denen, die ihn besuchten, machte er ein Kompliment und machte Geschenke. Es ist auch bekannt, dass er sich um die Angehörigen, die Tante, den Onkel und die Großmutter von Anas, den er als ein Mitglied seiner Familie betrachtete, gekümmert hat. Der ehrenwerte Prophet, sallallahu alaihi wasallam, nahm sich Zeit für seine Frauen und Kinder, machte mit ihnen Ausflüge, unterhielt sich und scherzte mit ihnen. Er ermutigte sie, Unterhaltungsformen wie Folklore und kulturelle Aktivitäten beizuwohnen, die von unserer Religion nicht verboten wurden. An den religiösen Festen nahm er mit seiner Familie teil. Als sportliche Betätigung ging er laufen, spazieren und manchmal machte er Wettrennen mit seiner Frau Aischa, wobei er seine Frau gewinnen ließ. Als sie einige Jahre später wieder Wettrennen machten, gewann unser Prophet das Rennen, lächelte Aischa an und sagte: Das ist die Revanche der letzten Jahre. Unser ehrenwerter Prophet kümmerte sich selbst um die Hausarbeit. Bei Bedarf pflegte er seine Kleidung selbst und reparierte seine Schuhe, melkte die Schafe und half seinen Frauen bei der Hausarbeit. Wenn er zum Basar auf den Markt ging, kaufte er ein und trug die Sachen selbst nach Hause. Unser Prophet, sallallahu alaihi wasallam, lehnte die Anwendung von Gewalt gegen Frauen, die in der arabischen Gesellschaft üblich war, entschieden ab. Er sagte, dass diejenigen, die ihre Frauen misshandeln, keine guten Menschen sind. Er hat sein Leben lang keiner seiner Frauen oder andere Frauen gegenüber Gewalt angewandt und tadelte energisch diejenigen, die ihre Frauen geschlagen haben.